Unsere Flanke. Ja, wenn ich richtig geschützt schaue, bin. Ich bin ganz hinten und schaue auf euch. Wunderbar. Lustigerweise gibt der Radar von hinten an. Yeah, Who's next? Oh, es sind sogar mehrere von denen. Das heisst, ich kann jetzt einfach mal anfangen schiessen. Gas Oh, back. gelbe. Achtung, kommt denen, ja. Scheiß Story, es tut mir leid, Jörg, es ist spät gewesen. Es ist einfach. Können wir schon runter oder müssen wir nochmal interagieren? Nein, es ist Müssen ein wir mal Kopf, es ist ein interagieren. Kopf, es ist ein Kopf. Ah, zum Glück habe ich jetzt den gekillt. Warte, zusammen gehen im Weg da hinten. Infector! She's gonna spin! Cover me! Get down! Aha, kein Mund mehr da, okay. Da hat einen Verbandskasten am Boden. Warte. Ja, weil der ist. Ja, tut mir leid. Ist das der Rocky? Das ist irgendwie schnell gegangen. Jetzt kommen sie auf allen Seiten. Gehen wir runter. Ich bin schon unten, fast. Also, runter zum Raum, runter zum Raum. Sollte man nicht noch schnell ein bisschen Munition nehmen? Das Karre auf die Knie. Oh, da kann ich nicht. Ja. Da kann ich nicht so. We can't hold them back. Gotta get out of here. Hold on! Train's almost there! Sind wir alle da? Using a stim! Was, wieso bin ich jetzt da wieder? Habe ich noch ein Schutzschild gegeben. Aha, du hast mir ein Schutzschild gegeben, das ist es gewesen. Shit, they're coming. Warte, ich komme zurück. Train is set. Ram the gate! Dropping remote explosive. Zug bereit und drücke den Kontrollknopf. Also, warte, ich gehe, bleibt ihr da. Aha. Dann schlachte ich da schnell rundum ab. Ich habe nicht gedrückt. Oh. Ja, wir Wieso helfen. sind die alle da? Ah, warte. Achtung, ist wieder so ein gelber. Ah, ich bin down. Ja, muss dich holen, muss dich Nein. Ich würde schauen, dass ihr überlebt. Geht zum Tor, geht zum Tor, geht zum Tor. Raffgier heilen, was geht. Eine Knie vorne. Beste Raffgier, Judy heilen. Spitball. Was ist Ich kann nicht mehr jetzt zum Heilen. Ah, du hast nicht zu Ich heilen. habe noch einen, ich habe noch. Soll ich es neben rühren? Kannst du nicht abrühren, oder? Ich bin Zombie. Ich habe keine Munition mehr. Ich auch nicht viel. Aber wir haben es jetzt gerade. Bull coming in! Polizist. Bull's finally down. Den haben wir noch mögen. Weg, weg, weg. Ah, Take him out! ich muss mich heilen. Dort hinten hat es einen Screamer. Ihr habt irgendeinen Screamer getriggert. Ja, ihr könnt ja, warte, ich bin sonst gleich wieder da, aber ihr könnt ja schon mal los. Wer lebt noch? Ich habe wieder fast kein Ich habe Leben. keine Waffe, ich muss Muni haben. Ich muss Muni Wieso haben. bist du nicht vorne? Ich muss Mun haben. Scheiße, das überlebe ich nie und nimmer. Wir kommen, wir kommen. Go! Get through the gate! Ich bin's nicht. Was gehen wir jetzt so zum nächsten Erreichungspunkt? Oder was ist der gehen Plan? wir Weg, weiter, weg, gehen wir weg, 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 Ich muss da euch einfach schnell Aber, durchschlagen. komm, weg, aber. Screamer! Take him out! Wo ist denn der Screamer? Smells like Zum death Screamer, down ab zum Screamer. Der ist irgendwo links, oder? Da hinten. Irgendeiner. Okay, Hinten Screamer kommen haben wir. Hinten kommen sie. Ja, komm, gehen wir zum Erreichungspunkt. Dann haben wir nur noch eine Seite zum Verteidigen. Komm, laufen, laufen, laufen. Oh. Gut. Jetzt können wir schon für Jürgen. Spawnt der jetzt automatisch zu uns? Noch in 45 Sekunden, hä? Ja. Siehst du das? Es zählt da. 44. Es zählt da etwas, ja. Also, habe ich überhaupt jetzt noch Waffen da? Tun wir da mal laden. Ich habe weder Medipack noch Schild gegeben, alles verbraucht. Who wants some? Ich habe da so ein doofes Scharfschützengewehr, das ich nicht brauche. Ah, das macht im Fall geil Schaden. Das macht im Fall geil Schaden. Ja, aber weißt du, ich bin die Hello Kitty. Ja, das ist nichts mit irgendwie von weitem. Ich bin einer, der von näherem meinen muss. 6, 5, 4, 3, 2, Ich mache 1. da noch schnell ein paar Joggingrunden, damit ich fit bleibe. So. Weiter geht's. Ah, schau jetzt, da kommen wir wieder zur Waffe. Da hat's Medikits en masse. Also alle lassen ein, alle lassen ein, dass sie die Shooter können. Also, Ja. Skara, stopp. Stay together. Ich bewege mich nicht. Creepers Still for a close. sec. Dankeschön. Ah, super. Dann Rafgier, stopp. Simple but effective. Ups. Ich brauche nichts. Silencer, hä? Silencer. Wieso ist das nicht gegangen? Warte mal noch. Ja, Wir haben einen Creeper. Jetzt kommt der Ball. So, Wieder jetzt. da. Hat er noch Munition, falls jemand will? Ja, nachher noch gleich einen reloaden. Drei Spritzen hätte ich auch wieder für Schutzschild. Hinten kommen sie. Da hat es noch ein Sturmgewehr. Hinten kommen sie. Also komm, Lex, wir laufen, laufen, sind wir alle parat. Kommt, laufen doch, laufen. Laufen, laufen. Nein, da wird zuerst mal rumgeschlachtet. Hallo. We still in New York? Was müssen wir da rauf? In the park, old monastery. Gotta be quiet here. Shit, I don't like the look of this. Ah, schau, da hat die passende Rüstung für mich. Ich bin Mit rechts, Tutti. Mit dem Schwert. Run! Swarm coming in! Da hinten dran nicht zu viel. Ja, ein Schwarm soll so ist am Kommen. Ja. Ja, da kommen sie. Gehen wir jetzt zurück? Nein. In die Ecke? Ganz hinten, ja, genau. Einer vorne, vor die Knie gehen. Grosse Waffe. Was ist in Knie? Control. Control. Ah, okay. We gotta get out! Run! We gonna get out, ist gut. Also gehen wir. Los, Also, los, los. Los, hopp. Fresh ammo coming up. Back up! Warte. Weg, weg, weg. Weg! Hinten, links kommen sie. Was, ein nicht Bullets? Hör doch auf. Laufen, wieder, genau. Aufbauen da vorne. Body auf Jürg. Munition nehmen, Munition nehmen. C4 jetzt hier. They really want to get through that gate. Let's get outside and get our bearings. Wo sind wir da? Ah, da hat's noch Waffen. Let's go. Open the gate. I'll take one. You're rat loot now. Wir müssen gehen einfach. hä? Ist gut. Wo durch? Ah, da raus. Okay. Alle Munition. Wieso geht das nicht? Jetzt. Laufen rechts. What do we have here? Army shelling the street! Hinter uns sind's. Where are we? Ein Panzerfaust, ich habe keine Sekundärwaffe, nehme so mit. Also laufen da hinten, laufen, laufen, richtig erreichen. Fresh ammo coming up! Streets abandoned. It's not good. Maybe the Alle evac da, center gut. held out. Explosives! Auto turrets will chew us up. Können wir da hinter das Auto? And they'll Nein, cover können our wir nicht. asses if Ey, das Oh, Geschütztür mir auf uns schiessen. Können wir die wegmachen? Können wir hinter die Tür, Schutz. Wenn du von hinten angehst, dann kannst du sie umprogrammieren. Creeper, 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 Creeper. Ah ja, stimmt. Ah, Komm, verdammt, jemand der hat mich helfen, nicht. Creeper. Wo bist du? Wo bist du? Raffgier, hilf mir. Wo bist du? Ah, da. Ja, ich seh's, ich seh's. Bulls down! Okay, wie? Bewegen, bewegen. Oh God, they were trapped here. There's no way out of Wo? here. Haben wir es überlebt? Da, jetzt Überraschenderweise. habe ich auch mal Ja. eine Kettensäge. Und ich hätte sagen, ja. Ah, da können wir wieder Zeug aufbauen. Und wie tun wir aufbauen? Warte, Mascara, du bist fast tot. Ich gebe dir mal noch das Medi. Sturmschlotflinte, das klingt geil, ich will das. Appreciate it. Was machst du da? Also auf Aufbau wieder, die werden von zwei Seiten kommen. Tied to a winch. Start it up. Wer nimmt die Medikits? Ich dann Fall. Ah, shit. Code red is never good All news. Personnel to defensive positions. A code red has been detected. This is not a A code red has been detected en route to your position. Ich habe keine Ahnung, wo wir nachher her müssen. A code red has been detected. This is not a drill. This is not a drill. Da gibt's noch Kisten. Also hier müssen wir interagieren, wir müssen das Boot herholen. Hä? Da, jawohl, da sehe ich Ja, aber also. haben wir irgendetwas können aufstellen, so türmli-mässig, oder? Ich habe überhaupt nichts gesehen. Ah, Ich bis habe nur jetzt das Ding auch bekommen. nicht. Da hat es irgendetwas. Aber das ist einfach ein roter Radio. Bullpup-Gewehr, was ist das Bullpup-Gewehr? Ah, merci für den Host, liebe Fitor. Oh, man. Oh, da hat's Munition, hat er das gesehen? Ja, danke. Und tschüss. Nein, ich habe es nicht gesehen. Wo hat es Munition? Oh, Sturmschrotflinte. Ist Ah, jetzt- ich habe noch ein Türmli gefunden. This'll help keep 'em back. Ah, ich laufe im Juty hinten noch. Ah, da hat's noch mehr Türmli. Ja, lauf mal weiter noch. Schau mal, da hat's noch zwei Türmli. Ah, jawohl. I see. Also, Wo? ich kann nur eins nehmen. Tun wir vom Pier unten. Hochspannungsnetz. Wir tun Hey, das eine ist ein Hochspannungsnetz. Ja, mach das so. Da wahrscheinlich an das Gitter ran. Da habe ich schon eins. Links das Gitter habe ich schon eins hergemacht. Also, Also, wir ich mach. verteidigen wir dort, wo wir interagieren. Machine, baby. Also es Ja. scheint mir ein guter Punkt zu sein, wenn sie Ja, nicht aus dem ich würde Wasser sagen. kommen. Ich gehe jetzt mal nicht davon aus. Hat's noch Türmli oder haben wir alle? Okay. Aber soll ich nicht gleich ein Türmli da hinsetzen? Weil alles da unten macht keinen Sinn. Ich würde sagen, es sieht gut aus, hier zu verteidigen, oder? Ja, würde ich auch meinen. Ja, kann ich es denn da unten nebeneinander hinsetzen? Das siehst du ja. Du siehst ja, was so ein Phantomschatten hat. Ja, aber es hat da nie einen. Dann kannst du da keins machen. Ja, dann muss ich es dort oben hin machen. Da kann ich es hin machen. Juhu, da wollte ich es aber sicher nicht hin machen. Was kannst jetzt du da nicht raufklettern? Ach Mensch, bist du ein Pfeife. Muss ich da alles Theoretisch können wir nehmen? sogar da vorne. Wir auch da durchkommen. Ja gut, wenn es zu eng wird, dann schiessen wir wieder auf gegenseitig ab. Ja, ich würde sagen, hier ist gut. Bist du da wirklich tot? Quiet. So, also ihr seid dort unten. Ja, mit Vorteil kommst du da zu uns. Ja, ich komme dann schon zu euch nachher. Wann ist nachher? Sobald es losgeht. Also, von mir aus los. Von mir aus auch. Rafgier, du siehst interagierend aus. Ja, bin bereit. Hinter dir. Könntest du gleich interagieren, dann mache ich.